Es ist ein Trost, dass noch der Himmel grün und bleich im Wasser liegt und Bäume um den Teich so dicht herumgebogen sind. Man zieht sich aus und schmeißt das müde Fleisch den Fischen hin. Und oben stolpert das Gekreisch der Krähen durch den Wind. Sylea hatte eine Höllenangst vor jedem Tier. Sie war mein Schönstes. Und ihr Herz, das fand ich hier. Ich fand es hier an einem Sommertag, der auf dem Wasser müde und verbummelt lag. Die Luft erbrach sich fast vor Fruchtbarkeit, und unser Eins hat Gott, wer weiß, wie lang nicht mehr sich in ein Weiberfell hineingewühlt. Sylea sang, vom Fliederwind umkühlt, ihr schönstes Lied, bis schwarz wie Teer die Nacht herunterfiel. Da fror sie ohne Kleid. Ich hieb drei Zweige ab vom Fliederstrauch und legte sie ihr auf den Bauch. Sie war erst 14 und ein Vierteljahr und schon wie eine Alte aufgetan. Sie hatte bis zum Nabel oben schwarzes Haar und tief versteckt die Muschel für den Mann. Egal, was ihr von mir und von Sylea denkt, sie hat mir nicht nur eine Nacht geschenkt. Zuletzt hat mich das Luder doch genarrt. Ach, ohne ihren Mund, wie ist das Gras so hart? Und auch das Wasser ist kein Weiberschoß. Wenn sich der dunstig bleiche Teich mit einer Mondfrau paart, vielleicht wird dann mein Herz die grünen Seufzer los und singt der Liebe bald ein neues Lied, das wie ein Netz die Muscheln aus der Tiefe zieht. Im Sommer soll man sich vom Wind weit durch die Wälder treiben lassen. Es ist nicht gut, bei einer Jungfrau Fuß zu fassen. Ihr Herz ist wie der Schnee, der auf der Haut zerrinnt. Thank you.